Hier haben wir heute Nacht übernachtet. Ist jetzt gerade etwas regnerisch. Da oben liegt eine Schubkarre. Um den Kamin dicht zu machen. Wenn die Sonne nicht da ist, ist echt frisch. Aber sobald die Sonne rauskommt, ist jetzt schon, für uns ist es Sommer. Und hier ist das Hostel. Die erste Nacht haben wir dort in dem Haus übernachtet. Letzte Nacht beim Besitzer ganz zu Hause und er hat jetzt hier oben noch einen kleinen Raum, in dem er schläft und wohnt. Hier haben wir auf dem Boden geschlafen heute Nacht. Zu dritt. Der Chef, Jan und ich. Und der Chef sieht genau so aus. Genau so. Da ist er. Und gestern haben wir hier die Aufführung gespielt und das war herrlich. Es war echt wunderschön. Und wir haben jetzt Möglichkeiten im ganzen Iran quasi. Wir haben nämlich gestern und die letzten Tage so viele neue Follower auf Instagram bekommen hier, wo ganz viele Leute uns angeschrieben haben, sodass wir auch langsam schon durcheinander kommen, wer ist, die uns zu sich nach Hause einladen. Also wir werden jetzt nach Isfahan fahren, sind dort bei einer Familie eingeladen, zu Hause zu wohnen. Wir haben gestern unsere Aufführung gesehen und waren sehr begeistert und jetzt sind wir eingeladen bei denen. Vor 2 Tagen haben wir eine Frau und ihre Familie kennengelernt. Sie waren aus Isfahan nach Kaschan gekommen, um das Puppenmuseum anzuschauen und zufälligerweise spielten wir genau an diesem Tag unsere Show dort. Nach der Vorstellung kamen sie dann auf uns zu und fragten, ob wir sie in Isfahan besuchen möchten und sie würden gerne noch ein paar Auftritte für uns organisieren. Es läuft also wieder perfekt. Wir wissen, wo wir als nächstes unterkommen und als Gegenleistung können wir Zirkus machen. So sind wir jetzt auf dem Weg in das 200 Kilometer entfernte Isfahan. Hello, Germany. Okay, See you. bye. In Isfahan angekommen werden wir herzlich von Mariam und ihrer Familie empfangen. Noch ist es nachts sehr kalt und wir sind froh, wieder ein festes Dach über dem Kopf zu haben. Für die nächsten Tage hat uns Mariam schon ein paar Auftritte organisiert. Der erste findet im Kindergarten ihres Sohnes statt. Der kommt uns zwar eher wie eine Schule vor, da die Kinder schon in Klassen aufgeteilt sind und lesen und schreiben lernen. Ich bin motiviert. Ich hab Bock. Die Bühne ist da. Okay. Okay, wir müssen loslegen. Kannst du jonglieren, wenn du so stehst? Das sollten wir einfach ausprobieren. Das ist kacke. Ich merk's doch jetzt schon. Kannst du mehr lehnen? Ach, ich hab hier einen Tisch draufsetzen. Ich hab mit einer machen so.
Okay. Okay? Ja. Okay. Du hast das no problem. Grüne Hose, oder? Grüne Hose? Ja, natürlich. Immer schön schwitzen. Ist sauber, let's go. Sind wir schon ready? Sind wir wirklich ready? Eigentlich könnte ich auch noch mal aufs Klo. Vibration an der Unterlippe. Wie? Heute kann ich gar nichts machen. Ich mache ungefähr, das ist ungefähr mein Platz. Ich mache eine Rolle ungefähr so. Und dann bin ich schon direkt im Gesicht von dem Kind. Rad wäre dann ungefähr so. Oh, was ist das? Das war das Gesicht von der Kindergärtnerin. Ich habe übrigens den Augentest gemacht. Kannst du den auch von ganz da hinten? Unten, ganz links liegendes E, nach oben geöffnet. Okay. Das sehe ich nie. M. Nee, das sind auch Zahlen. 20, 20. Aber das hätte ich wirklich auch nicht gesehen. Ja, du hast bestanden. Anderes Auge. 2020. Ukulele 1. Rola. Yes, we are ready. And children can come. Children can come. Sind wir überhaupt ready? Haben wir alles da? Nach unserer Show sollen wir noch Bilder mit allen machen. Nicht nur für die Kleinen ist das ein besonderer Moment. Auf diesem Weg sitzen wir plötzlich mitten in den Klassen und es entstehen oft noch kleine spielerische Momente mit den Kindern gemeinsam. Driving to the next show in Isfahan. Dann spielen wir noch 2 weitere Vorstellungen. Dazu besuchen wir einen weiteren Kindergarten und ein Waisenhaus. Gleichzeitig lernen wir die Familie von Mariam immer besser kennen. Sie laden uns zum Essen ein, ziehen mit uns los, um die Stadt zu besichtigen und lassen uns an ihrem Alltag teilhaben. Noch näher können wir eine Kultur und ein anderes Land gar nicht kennenlernen.
Trotz der vielen Eindrücke dürfen wir den Pinzgauer nicht vergessen. Der Ölwechsel steht an und der erste Teil soll heute erledigt werden. Mariams Vater hat uns angeboten, dass wir die ganze Prozedur bei seinem Gartengrundstück außerhalb der Stadt erledigen können. Wir nehmen dankend an und am Ende müssen wir uns nichtmals um die Entsorgung des alten Öls kümmern. Also nach links drehen. Ja. Alter, ist die schwarze Brühe. Hier, das ist ein Magnet, der tut die Abriebe aus dem Motor eben einfangen, dass die nicht irgendwo rumschwirren. Und der war gerade richtig voll mit Partikeln. Den habe ich jetzt gerade gereinigt. So, jetzt als nächstes wird der Filter lose geschraubt. Also wir haben gerade den alten Filter rausgemacht. Der hing ziemlich fest, aber dank der Spanngurte das ist einfach hingekriegt. Jetzt kommt der neue drauf. Drumrum. Und it's that much. Gut. This part is done. Jetzt muss das Öl erst überall fließen und dann kann man den richtigen Stand per Messstand ermitteln. That's good. Unsere Gastgeber haben gemeint, das alte Öl, das benutzen sie einfach für ihre alten Lampen. Läuft. Easy, gar kein Thema. Da haben wir schon mal keine Entsorgungsprobleme. Die hätten wir in Deutschland auf jeden Fall. Dann packen wir mal wieder alles zusammen. Nachdem Jan den Ölwechsel souverän erledigt hat, steht unserer Weiterreise nichts mehr im Weg und unser nächstes Ziel ist Jasst.